Hüt Hamburger Parmigiana, so wie du es noch nie gegessen hast. Jetzt nachkochen. Was brauchen wir da dazu? Hackfleisch, wir machen den Burger natürlich selber. Ganz viele verschiedene Gewürze, gehackte Tomaten und Mozzarella. Bin mega gespannt, wie das schmeckt. Und lass dich jetzt köcheln. Ja, bis bald. Bis Kann man nachher. Probieren. Ciao. Tschüss. Wir machen den Burger selber und fangen genau bei dem an. Mit frischem Hackfleisch. Ich habe hier Rinderhack. Gebe ich ein bisschen Fleischgewürz dazu und Herdöpfelgewürz. Gut mischen, zusammenpressen, dass ich quasi so einen Teig habe. Und jetzt kann ich die Burger schön formen. Wichtig ist, dass sie einigermaßen gleich groß sind. Können wir die Soße vorbereiten. In eine Bratpfanne mache ich ein bisschen Olivenöl, nehme ich heute getrocknete Zwiebel dazu, lasse ich die kurz anbraten. Dann kommt gehackte Tomate. Das sind Geräusche, die man liebt in der Küche. Ne? Und ich würze mit Pizzapasta-Gewürz und Herdöpfelgewürz. Alles schön rühren. Und jetzt kann ich die Burgers vorsichtig in diese Soße tun. Ich mache einfach den Deckel drauf, dass ich nicht zu viel Flüssigkeit von der Soße verliere. Jetzt ist Zeit zum Burger umkehren. Können wir die wenden und dann lege ich gleich die Mozzarella drauf, sodass überall Käse schön verteilt ist. Deckel drauf. Ich will jetzt, dass weiterhin köchelt. Soße auch intensiver wird im Geschmack und dass diese Mozzarella dann aufschmelzen. Ich mache noch ein bisschen Soße oben drauf. Da hätten wir. Ein guter. Ein guter. Ich nehme es aber auch gleich. Oh, super Konsistenz. Fein, der Käse. Ja, was soll man sagen? Fantastisch. Jetzt würde ich sogar den Begriff brauchen, exorbitant. Sensationell. Mega fein. Da noch ein Teigwaren dazu oder eine Rösti. Bis nächstes Mal. Tschüss miteinander, bis nächstes Mal.